Grüß zurück in The Long Dark. Wir werden's weiter angehen. I'd eat anything right now. Was? Du hast ja kein... Hab ich jetzt irgendwas übers... Aha. Okay. Da hat's jetzt grad das Spiel ein bissel gehabt. Wie viel Gewicht haben wir denn? Gewicht ist momentan im positiven Bereich. Es wird des Nächtens. Weißt was? Wir werden das alles mit umnehmen. Not sure I can carry much more. Das ist mir jetzt aber scheißegal, Mädel. Dir sag ich's. Ah, 2 Stunden, die Zeit haben wir nimmer. Weil wir werden am nächsten Tag aufbrechen. Wir haben noch einiges zu tun. Und ich hoffe, dass zwischen Episode 3 und 4 noch ein bissel a Zeit bleibt. Aber wir werden das dann eh sehen, wie fleißig das Hinterland dran arbeitet. Ja, wie gesagt, neugierig bin ich schon, wie's weitergeht, die Geschichte. Und für das wenige Geld ist das Spiel empfehlenswert. Da muss man noch meinen. Haben wir auch schon durchsucht. Leiter. Ui. Das kostet 1 Stunde, die haben wir momentan nicht. Nö. Ist da hinten irgendwas beim Wasserfall? Nö. Schauen wir mal, ob wir da drin irgendwas zurückgelassen haben, was ich nämlich nicht glaub. Nö. Na, ich glaub, da waren wir recht fleißig am Sein, Tun. Da ist leer. Da ist auch leer. Nö. Okay, also dieses Gebäude, diese Gemäuer sind leider leer, wie du siehst. Schau, da waren wir brav. Okay. So, zurück zum Padre. Ja, da waren wir schon drinnen. Bei dem Auto, genau. Oh, der Padre steht die ganze Zeit da, ha? Den ist a fad irgendwie. Warte mal. Wir werden jetzt mal alles da verräumen. Da haben wir noch genug Platz. Damit's hier mal leer wird. Boah, da geht's bergauf, ha? Vorerst die Schränke nochmal durchsuchen. Wir nehmen uns noch mit. I would drink almost anything about now. 5-Zunder-Bündel, das nehmen wir uns noch mit für unsere Reise. Da werden wir uns ein bissel was mitnehmen. Da nemmen ma mit 2 Liter. A paar Kaffee werren ma uns mitnemmen. Und, ei, ei, ei. Wonder if I can drop any of this gear. Essen geht aa aus, okay. So, des werren ma jetzt noch essen. 12 Stunden. Uiuiui. Bitte geh net drauf, bitte geh net drauf, bitte geh net drauf, bitte geh net drauf. Danke. Gut, 2 Stunden noch. Dann sollte es hell sein und dann machen wir uns auf den Weg in Richtung Norden. BZW. Nie. Wart amal. Nie, nie ohne Seife waschen. Also nordwestliche Richtung. So, Astrid, meine Kleine. Meine kleine Maus. Wieso? Was haben wir noch mit, was so viel wiegt? Egal. Wir müssen weiter. Es hilft nix. Kurzen Augenblick. Wir werden uns müssen bewaffnen. Ich werd jetzt mal speichern. Überschreiben. Okay. Nordwestlich. So, annehmen. Danke, Spiel, für deine gnadenlos begabte Mithilfe. So. Ach ja. Ich werd das Spiel, wann das Spiel dann vorbei is, beziehungsweise die Episode 3, die ma da jetzt grad spielen, wenn die vorbei is, ich werd's für e Zeit richtig vermissen. Wart amal, wir kennen aber die Waffen dabei eh wegstecken. Was liegt denn da? Nemmen ma mit. Kennen ma brauchen. Dringendst sogar. Aber wie gesagt, mittlerweile ist ja auch dieser eine Bär eine relative Bedrohung. Weil wie du gesehen hast, der hat uns ja ganz schön, naja. Lass es mich mal so formulieren, der hat uns ja relativ schön die Scheiße aus dem Hirn ausgeprügelt. Aber es ist einmal windstill, das ist ja schon mal positiv. Oh, die Mine, da müssen mer aa noch hin. Aber zuerst will ich da fertig machen alles. Ja, gehn mer weiter, hilft ja nix. Aber der Mietzitant, der gar kalt aa noch. Will ja keiner. Ah, da hammer noch unser Lagerfeuer von ganz am Anfang von dieser Reihe. Knecht Ruprecht sitzt da im Baum. Ah, na, wie hat der Specht geheißen? Da in die alten Zeichentrickserien. Wann's mir einfällt, sag ich das. Oh. Wart einmal, hammer da überhaupt noch was? Na. Da hammer nix mehr. Schade. Die zwei werden uns jetzt gleich mal angehn, das sieh ich jetzt schon kommen. Okay. Ah. Eins, zwei. Ich weiß, Astrid. Beeil di, Mädel, beeil di. Danke. Au! Drecksau. Das hört sich so an nach Apokalyptika, ich kann mir net helfen. The cold is making my head feel thick. Ja, Mädel, aber es hilft nix, wir haben noch ein Problem. Wo san se? Ich glaub, die sammeln sich noch für en neichen Angriff, die zwei Deppen. Wir werden mal weiter marschieren. Ja, die sammeln sich nur. BZW. Die holen sich nur neue Moral, dass sie wieder angreifen können. Die Schwarzen. Aber wir sollten uns was Neues einfallen lassen. Wir brauchen eine neue Taktik. Außer wir finden jetzt irgendwo noch zusätzliche Munition. If I don't warm up soon. Mei. Da, schau. Fangt ja schon gut an, oder? Scheiße! Der hat sich nix gebracht. Passt! Unser Abendessen ist schon gesichert. Wart einmal. Wir haben so genau eine Kugel da drinnen. Make a fire. Make a hot fire. Yeah. Wir müssen schauen, dass wir's wieder aufwärmen. Ja, das war jetzt ein super Abendessen gewesen, aber es ist das Problem, wenn wir uns jetzt da dem scheiß Wolf da widmen und den z'legen anfangen, haben wir wahrscheinlich das Problem, dass uns die Wölfe wieder angreifen. Also, einen taktischen Rückzug wagen. Taktisch oder taktlos, das überlasse ich dann ganz deines Empfindens, gell? Schauen wir da nochmal schnell rein. Na, da waren wir einmal eine Zeitl drinnen. Der ist leer. 8 Minuten, das können wir machen. 3 Kilo, das muss sie aushalten, tut mir leid. Oh, da ist überall was drin, schau. Tut mir leid, Mädel, da musst du jetzt durch. Wir müssen zu Skeeters Abhang. Ja. Ein ganz ein schönes Stück. Hoppala. Wir werden dort eine geraume Zeit verbringen. Das kann ich jetzt auch verraten. Ja, ich hab mein eigenes Tempo bei Spielen. Tut mir leid. Shit. Egal. Wir müssen mit den vier Patronen jetzt haushalten. I've never felt so cold in my life. Ich weiß. Ich weiß, Astrid. Mir taugt's ja, dass ich die so malträtier, so malträtier, wie man so schön sagt. Ich bin ja Sadist. Can you eat trees? 'Cause I'm gonna. Wenn net unbedingt irgendwo grad Wölfe oder... Wart einmal. Naja, viel hat's halt nimmer dabei. Ich hab grad schwere Schritte gehört. Ah, da überschreiben. Kruzifix. This'll come in handy. Na, Handy is es net, aber so was Ähnliches halt. Ah, und jetzt heißt's eigentlich da mal ein paar Tag verbringen. Da Skeeters Abhang, genau. Da wollt ich her. Wart mal. Du kannst es aber gerne so mal wegtun. Leer, leer. Und da muss irgendwo der Abgang in den Keller sein. Oder ansonsten war das auf der anderen Seite. Na, dann muss das da gewesen sein. Genau. Genau, da kann sie sich jetzt ein bissel aufwärmen, die Trudel. Die geile Nudel. Aha. Wärmt sie sich da auf, ja. Bring you home. Bring das Artefakt in die Kirche zurück. Okay. Wart amal. Boah. Ich wer narrisch, schau, was da noch herinnen is. 30 Kilo. Die hat 30 Kilo. Ja, sehr geil. Ja, ich glaub, wir können uns da amal für e Zeitl es uns gemütlich machen. Na, sonst is da eh nix mehr. I need to find food. Mädel. Iss amal des. Un den Rest sehn ma dann später. Ja, un warm is da drin aa. Sehr geil. Ich muss da jetzt mal e bissel was ablegen, es tut mir echt leid. Wir müssen dann eh mehr wieder mitnehmen. Den tun ma da umma. Den tun ma da umma. Da drin is eh warm an und für sich, da überlebt sie eh. Da mach ich mir jetzt einmal keine Sorgen um die Dame. Um die Dame des Hauses mach ich mir hier keinen. So, jetzt werden wir mal schauen. Wir müssen da. Wir werden jetzt einfach das da lassen und zu Skeeters Abhang nachher wieder zurückkehren. Aber so wie ich mich kenn, hab ich Trottel jetzt sicher wieder das Wichtigste liegen lassen. Kenn mir. Bin nur grad am Überlegen, ob wir da im Flugzeugwrack noch was finden. Was ich mir jetzt zwar net vorstellen kann. Aber es ist eine berechtigte Frage. Wie schaut's da aus bei ihr? Hammer nix, passt. Ja, das is bissel verstauchend da. Da waren ma schon, ja. Man, this pack is getting kinda heavy. Ich weiß. Du siehst ja null, du. Die Vorratsplünderung muss da oben sein. Oh. So, geil, dass ma da noch was finden, mit dem hätt ich net gerechnet. Naja. Aber da muss ja irgendwas sein. Anders gibt's ja das net. Da muss irgendwas sein. I could eat a horse. That's saying a lot, 'cause I love horses. Ja, Astrid, wenn's du Pferd findst, musst du's bitte sagen. Ich sieh keins. Du geile Gurken, du. Klappe öffnen. Ich hab nix gemacht. Ich würde sagen, das war wieder eins der berühmten Erdbeben in dem Spiel. Hope nobody needs this anymore. Na, das braucht, glaub ich, keiner mehr. Wir werden so überladen sein. This'll come in handy. Wir werden so überladen sein, Baby. I can barely walk with this much gear. Ich weiß. Leck mich. Boah. Oh, Alter. I think I can use this. Hammer schon. Alter, das is ja ein Paradies auf Erden. Ja, wir werden dort einmal eine Zeitl verbringen. Weil zum Essen hätt ma genug. Warm is da herin a. Da sparen ma uns sogar a bissel a Öl und den ganzen Schas. Jagdgewehr, aber es nutzt uns nix, wir haben keine Patronen. 10 Patronen! Wir haben, Alter, Alter, das is wie Weihnachten. Well, this stuff will come in handy. Alter! Das is wie Weihnachten. Wie die Jahre vor uns davonbrechen, so brechen auch die Felsen von den Hügeln. All das wird wie ein Sieg für Großer Bär aussehen. Und wenn Mutter Natur sich das idyllische Tal zurückholt, werden alle, die noch dort verbleiben, sich anpassen, sterben oder weiterziehen müssen. Das is natürlich, ja, sehr, sehr. Bist du deppert, 51 Kilo. I'll take it. Ja, mein Schatz, das nimmst du auch. Haben wir da jetzt alles schon durchgesucht, ja? Okay. Wir sehen uns das nächste Mal wieder, werden uns da herinnen ein paar Stunden aufhalten, werden unsere Madame, ah, Schublade. Bitte, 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 irgendwas Gutes. This'll come in handy. Oh, oh. Ja, das is wie Weihnachten. Fackel, Haken, Zunderplündel. Ja. Wir werden uns das nächste Mal da zurecht herrichten. Werden da einige Zeit verbringen. Werden einiges da lassen müssen. Warte mal. Ist das jetzt schon mit dem, durchsuche die Verstecke. Wir sind noch immer nicht fertig. Schau. Finde das in der Lüftung versteckte Tagebuch. Das ist da. Also dann, bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du bist dann wieder dabei, wenn's dir Spaß gemacht hat. Und bis dahin, tschüss.